Bonjour tout le monde. Pour commencer, avant d'entreprendre ce que je dois vous expliquer, je voulais d'abord dire que la manière dont le concours ici se déploie est extraordinaire parce que on fait parler les artistes, le public peut réagir, c'est quelque chose d'exceptionnel. J'ai déjà participé à beaucoup de concours et c'est la première fois que ça se passe de cette façon. Bevor das Projekt dargestellt wird, möchte ich an dieser Stelle erst einmal ganz herzlich dieser Art und Weise danken, wie hier der Wettbewerb durchgeführt worden ist. Ich habe schon an vielen Wettbewerben teilgenommen und habe es noch nie erlebt, dass den Künstlern so viel Raum gegeben wurde, ihre Projekte vorzustellen, die Motivationen darzulegen, zu begründen, warum Kunstwerke so oder so ausgefallen sind und auch die Möglichkeit zu haben, in Austausch zu treten, heute Morgen mit der Jury, aber jetzt auch mit Ihnen als Publikum. Das ist ein ganz wundervoller Moment. Alors la première image, c'est la ville de Dinan. Moi je suis né à Dinan. Évidemment, Dinan fait partie des villes martyrs. Mais ce qui est important de dire par rapport à l'artiste que je suis, c'est Dinan a été une ville qui a été très riche à une certaine époque parce qu'ils ont utilisé le laiton, qui est un alliage de cuivre et de zinc qui devient brillant, presque comme de l'or. Bevor ich jetzt mit der Vorstellung beginne, möchte ich Ihnen gerne kurz vorstellen, wo ich herkomme. Ich komme aus Dinan, eben eine der Städten, die sehr unter den Marburger Jägern gelitten haben. Es ist eine Gegend, die sehr berühmt war für die Verarbeitung eines Materials, was aus Zink und Kupfer besteht. Das ist ein Material, was man durch die Bearbeitung zu großem Glanz bringen kann. Dafür ist die Gegend auch berühmt. Messing, danke. Messing. Comme vous voyez, il y a des rochers, c'est une vallée, la Meuse, c'est des carrières, et le noir de Dinan est une pierre extraordinaire, un noir tout à fait uni, qu'on peut voir à Dijon dans les tombeaux des ducs de Bourgogne. Weiterhin ist Dinan befindet sich in einem Tal, was ganz viele Steinbrüche beherbergt, und dieser besonders schwarze Stein, der dort auch gewonnen werden kann, kann man in Dijon bewundern, wo er eben auch in königlichen oder in Grabmälern gut zu sehen ist. Dafür ist die Stadt sehr berühmt. C'est un petit peu pour expliquer les matériaux de prédilection que j'emploie, c'est le métal et la pierre. Ich habe diesen kleinen Exkurs gemacht und Ihnen natürlich Dinan vorgestellt, aber auch die Materialien vorstellen wollen, die zu meinen Lieblingsmaterialien geworden sind, also diese Mischung aus Metall und Stein, die Materialien, mit denen ich am liebsten arbeite. Alors, jeune artiste dans les années 50, il y a déjà longtemps, l'avant-garde, l'intérêt, par quoi on était attiré, c'était l'art abstrait. Donc j'ai commencé ma carrière pendant une dizaine d'années de sculpture abstraite. Als ich noch ein junger Künstler war, das war in den 50er, 60er Jahren, waren wir alle sehr angezogen von der abstrakten Kunst. Und damit habe ich 10 Jahre lang auch sehr, sehr ausführlich gearbeitet. Et ensuite, je me suis trouvé avec le manque de réflexion et de signification. Et c'est le corps humain qui est revenu dans mon vocabulaire artistique. Und danach bin ich doch zurückgekehrt zu menschlichen Figuren, ganz einfach, weil mir die Sinnhaftigkeit in der abstrakten Kunst ein wenig gefehlt hat und ich mich wieder mehr angezogen gefühlt habe von menschlichen Formen. Et alors l'exemple ici, on voit que c'est des volumes géométriques qui viennent de l'abstraction, mais qui sont habités par des fragments de corps humain. Und an Kunstwerken wie diesen erkennt man sehr gut, dass ich dennoch versucht habe, abstrakte Kunst eben zusammenzuführen mit menschlichen Körpern. Das ist das Resultat, dass man die Formen wiederfindet, aber auch den Rückgriff auf menschliche. Ici, ce sont des portes dans un lieu industriel qui est devenu un musée. Et on m'avait demandé à l'époque de faire des portes pour un musée de la mine.
Alors j'avais imaginé des formes qui suggèrent les choses souterraines et des fragments d'activité humaine. Hier sehen wir ein Kunstwerk, das ist eine Industriestätte, es sind Türen für ein Minenmuseum, was man bei mir in Auftrag gegeben hatte. Und dort habe ich eben auch versucht, durch diese Darstellung zu zeigen, wie man eben mit diesen Gerätschaften unter der Erde arbeitet, aber man sie durch die Oberfläche hervorkommen sieht. Ceci aussi, c'est une sculpture qui sont des cylindres en acier corten avec des cassures qui font apparaître des fragments humains en bronze. Et c'est le départ d'un vocabulaire que j'ai utilisé jusqu'aujourd'hui. Auf dieser Folie sieht man, das ist ein Kunstwerk in einer Universität. Dort habe ich eben mit metallenen Rohren gearbeitet, die so aufgebrochen sind. Und aus diesen Aufbrüchen sieht man eben menschliche Körperteile hervorkommen. Das ist so das Vokabular, in Anführungsstrichen, was meine Kunst ausmacht und die Mittel, die ich zur Darstellung meiner Aussagen verwende. Alors ici, c'est le monument Adolphe Sax à Dinan, qui est placé dans le prolongement d'une crête rocheuse, comme si c'était des éléments de la fin géologique. Alors il y a d'une part des femmes saxophones qui sont dans la partie à droite, et d'autre part ici, il y a la ville de Dinan, où j'ai vécu, et dans la crevasse ici, il y a tous les ponts que j'ai connus étant enfant, parce qu'à chaque guerre, on fait sauter le pont et on doit en construire un autre. Dieses Kunstwerk ist gewidmet Adolphe Sax, der Erfinder des Saxophons, befindet sich in Dinan und stellt auf der rechten Seite, sieht man das sehr schön, Frauenkörper dar, die das Instrument verkörpern. Auf dem linken Teil sieht man in diesem Einschnitt Teile der Stadt Dinans. Et dans la crevasse, oui. On voit toute une série de ponts que j'ai vus. Und ganz unten in dieser unteren Einkerbung sieht man Teile von Brücken. Weil das etwas ist, woran ich mich erinnere, in jedem dieser Kriege wurden vor allen Dingen die Brücken in die Luft gesprengt und das ist ein Element, was ganz stark auch da für mich reingehörte. Alors ceci c'est une grande sculpture qui fait plus de 20 mètres, qui pèse 40 tonnes, qui est placée à l'arrière d'un hôpital et le sujet c'est les âges de l'humanité. Dans la préhistoire, je te laisse... Je continue? Non, ça va continuer, c'est bon. Oui, dans la préhistoire, on explique les âges de l'humanité par les techniques et les matériaux, la pierre taillée, puis le bronze, puis le fer, etc. Et on s'arrête parce qu'on invente l'écriture. Donc on n'a plus besoin de se référer aux techniques. Seulement, moi, comme artiste, ça m'intéressait de continuer à parler de l'évolution technique qui va des matières les plus brutes vers les matières les moins lourdes, et on termine par un rayon laser. Das ist ein Kunstwerk, was sich hinter einem Krankenhaus befindet und das heißt das Zeitalter der Menschheit. Ähnlich wie man die gesamte Geschichte in Zeitalter einteilt, ob das nun mit Hinsicht auf die Werkzeuge sich vollzieht, die dort verwendet wurden oder Gesteinsarten, die man dort verwendet hat, so baut sich auch dieses Kunstwerk auf in verschiedenen Schichten und man hat eigentlich dann mit der Erfindung der Schrift damit aufgehört und ist dann immer weiter in die Technisierung gegangen. Dieses Monument ist insgesamt 20 Meter hoch und wiegt 40 Tonnen. Und endet in einer ganz luftigen Spitze, die quasi sich vorstellen lässt, wie es technisch weitergehen kann. Alors ici c'est un mur en pierre et en bronze qui est à Paris, tout près de Beaubourg, et c'est typique du vocabulaire que j'emploie. Ça fait 10 mètres de long, 3 mètres de haut, et c'est exactement le vocabulaire des contrastes
entre la matière dure et le corps humain fragile. Dies ist eine Mauer gewesen, die sich in Paris befindet, ganz in der Nähe von Beaubourg. Sie ist 10 Meter breit und 3 Meter hoch und verbindet eben auch wieder diese Elemente, harte, feste Mauer und zerbrechliche Körper. Alors ceci, c'est une sculpture que j'avais imaginée une exposition dans une ville minière en Belgique, Carnion. Les mines se sont arrêtées et je voulais exposer sur le site minier pour essayer de suggérer une activité et des tragédies qui se sont passées en sous-sol et que je fais apparaître au niveau de la terre. Auch dieses Kunstwerk befindet sich in einer Minenregion, auch in Belgien, wo die Minentätigkeit mittlerweile natürlich eingestellt worden ist. Und das symbolisiert so ein bisschen diese glatte Erdoberfläche, aus der heraus sich einfach oder durch die man Einblicke kriegen kann in das, was unter der Erde passiert ist, was ja zum Teil auch mit großen Tragödien verbunden war, aber soll einfach zeigen, dass da immer was hervorkommt aus der Erde. Oui, alors pour Marbourg, hein, j'ai proposé des choses avec le même vocabulaire et le projet s'appelle chaos. Qu'est-ce que c'est le chaos? C'est le contraire de la rigueur et de l'équilibre. Le chaos, c'est une sorte d'explosion qui vient de l'intérieur. C'est ce que j'ai suggéré, qui est à la fois, ça représente la vie et le mouvement, et ça représente les choses qui bougent et qui se déplacent. Ça fait 3,50 m sur 3,50 m. Ce sont des pierres dont la surface est assez brute, hein, mais qui sont taillées pour faire apparaître des corps humains qui surgissent et qui expriment la vie aussi. Hier sehen wir jetzt das Projekt, was ich für Marburg vorgestellt habe. Das heißt Chaos. Das heißt, dieses Chaos, was eben kreiert wird zwischen dem ausgeglichenen Leben, was aber durch verschiedenste Ereignisse eben immer wieder aufgebrochen wird. Und das ist eine Gesamtgröße von 3,50 Meter auf 3,50 Meter, besteht aus diesen 9 Steinblöcken, die eine bruchraue Oberfläche haben, also nicht so glatt sind, wie wir das eben vorher gesehen haben, sondern einfach sehr viel rauer in der Oberfläche sind und zwischen denen dann eben wieder aus der Erde das hervortritt, was das Leben tatsächlich ist. Et en même temps, ça représente les victimes, mais ça représente la vie qui continue et les choses explosent, mais la vie continue. Genau, und das bedeutet, dass einerseits natürlich die Opfer dargestellt werden durch dieses Kunstwerk, aber andererseits auch das Leben, was trotz alledem weitergeht und was natürlich seine Begründung hat und das auch aufbricht. Voilà, c'est à peu près tout ce que je pensais dire. Ah oui. Ici, à droite, on voit mon atelier. C'est un four basculant parce que toutes les sculptures que vous avez vues sont faites dans un atelier avec des amis qui travaillent avec moi. Je ne suis pas tout seul, évidemment. Et là, on verse le métal en fusion dans un moule. Tandis qu'ici, tous les éléments humains qui sont dans les sculptures sont pris sur des modèles vivants. Et alors ça, on est en train c'est moi qui suis en train de prendre l'empreinte d'une épaule avec le cou et la bouche qui va devenir une sculpture. Ich
wollte Ihnen gerne noch zeigen, wie ich tatsächlich in Realität arbeite. Auf der rechten Seite sehen Sie mein Atelier, in dem ich arbeite. Wir sehen rechts unten einen schwenkbaren Ofen. Dort ist eben das Metall verflüssigt und wird dann in eine Form gegossen. Ich arbeite da natürlich nicht alleine, sondern mit Helfern und Freunden, Kollegen. Auf der linken Seite sehen Sie, wie so für wirklich alle Objekte wir den Abdruck an lebenden Modellen nehmen und die wiederum dann weiterverarbeiten. Die werden alle Figuren, die Sie auch eben gesehen haben, die menschlichen Elemente, sind alle an tatsächlich lebenden Modellen genommen worden. Et si au début de ma carrière, j'ai appris la sculpture en travaillant d'après modèle, en faisant des portraits, des choses comme ça, d'une façon assez classique, quand je suis revenu, après l'abstraction, que je suis revenu à la figure humaine, pour ne pas avoir des réflexes trop académiques, j'ai préféré travailler avec des empreintes sur le vif, comme dans cette sculpture ici, où il y a deux corps qui relient deux événements abstraits. C'est une sculpture qui fait 6 mètres de long. Alors, ça, c'est une exposition dans un château en Belgique, c'est le château de Senef. Et en ce moment, jusqu'au mois de novembre, je fais une exposition où il y a 30 sculptures très importantes, monumentales, et qui sont mises en valeur par le lieu qui est extraordinaire. Hier nochmal zum Abschluss ein ganz aktuelles Beispiel meiner Arbeiten. Es handelt sich dabei um ein Schloss in Senef, was gerade eine Ausstellung beherbergt, die noch bis November läuft. Man sieht im Vordergrund eine Skulptur, die auch wieder das Abstrakte verbindet mit den menschlichen Formen. Und insgesamt werden dort noch bis November 30 Kunstwerke ausgestellt. C'est une réponse. On n'a pas vu ici, mais dans les sculptures que j'ai fait énormément de colonnes, des sculptures verticales. Mais ici, avec cette colonne, il fallait quelque chose d'autre, quelque chose d'horizontal. Donc, j'ai travaillé sur cette idée de sculpture sol sur lequel on peut marcher. Et l'emplacement, c'est un dialogue avec cette colonne que personnellement je trouve il ne faut pas y toucher. C'est un monument qui est d'une certaine époque, qui a sa signification. Ce qu'on apporte aujourd'hui, c'est autre chose. C'est une sculpture du 21e siècle, mais qui a un rapport avec les problèmes de l'époque, l'humanité, qui se bat contre les difficultés. C'est un petit peu ça, le contraste entre la matière et les corps humains. Also es handelt sich um diese kleine Rasenecke. Bei dem anderen, das war jetzt ein anderer, es ist im Grunde genommen genau auf der anderen Seite des Weges. Und was eben nicht so richtig zum Ausdruck kam, wir haben die anderen Kunstwerke gesehen, die immer sehr stark in die Höhe gingen, also gerade diese Kolonne über die Zeitalter der Menschheit. Da es sich hierbei auch um ein nach oben gerichtetes ursprüngliches Monument handelt, war es wichtig, mit etwas zu antworten, was eben das letztlich auf einer vertikalen Ebene, auf einer horizontalen Ebene beantwortet. Das eine geht in die Höhe, das Bestehende, und das andere ist der Kontrast auch dadurch erzeugt, dass er eben in der Fläche, das Kunstwerk sich in der Fläche darstellt. Eine weitere wichtige Komponente ist, dass das ursprüngliche Denkmal nicht in seiner Integrität angerührt wird, weil das in seiner Geschichte entstanden ist zu einem Zeitpunkt aus bestimmten Überlegungen heraus, und dem gegenübergestellt werden soll eigentlich ein Kunstwerk, was jetzt aus heutiger Zeit darauf antwortet, mit den heutigen Mitteln, mit den heutigen Messages oder Aussagen. Erstmal nochmal herzlichen Dank für Sie, abschließend auch stellvertretend für alle Künstler, die sich heute hier präsentiert haben.